Von der Tänzerinnenkunst ist das schweifende Auge gesättigt. Müde wurde das Ohr vom Klange des Kung und des Shang. Der Gastgeber sitzt in müßigem Schweigen. Die Gäste gehen fort zum Vergnügungsviertel. Um freien Platz hat man die Bänke gereiht. Dort sitzen die Leute und sehen dem Hahnenkampf zu. Die stattlichen Tiere sind alle zum Kampfe geputzt. Sie recken stolz ihre Schwänze und heben trotzig die Schwingen. Jetzt durchpeitschen die Flügel die flirrende Luft und in den Augen erglimmt ein zornrotes Leuchten. Wo die Schnäbel hacken, stieben schillernd die Federn und ihre scharfen Krallen verletzen bei jedem Hieb. Die langen Schreie steigen empor bis an die blauen Wolken, doch ohne Ermattung kreisen und schlagen die Schwingen. Gebe Gott, dass in der Lampe das Öl noch ein wenig brennt, dann brauche ich nicht zu weichen, ehe mein Kampfhahn gewinnt.